in ihren Falle. Ey, die Pause ist rum. Komm, wir machen uns nochmal gleich auf. Ja, guck mal. Aber bei uns geht's eh nichts zu tun. Gleich schmeißen. So, tschüss. Das ist die Süße. Das sieht voll nice aus. Hallo, wo ist die Kleine? Guck mal. Oh. Geht das noch ein kleiner?